个认真阅读版权提示，将生存守则牢记于心。生存守则。我靠，哪个神经病啊，在这故弄玄虚的？本次 K104号列车即将紧急停车。难道群里面说的都是真的？里边呢？干什么呢？哎呀，急死了，掉里边了！列车外荒无人烟的郊区是没有人的。如果看见窗外有人影飘过，一定是幻觉。注意，如果侧和窗外的人还是目不转睛的注视你，请保持别动，屏住呼吸，直到他离开。红色的眼睛，高过常人的身体，漆黑的影子，那绝对不是人类。救命啊！救命！谁来救救我！救命啊！救我！开门啊！突然咋了3点之前，请尽量睡觉，不要出声，可以装睡。提示：距离列车停止还有25分钟。广播通知下来是1点，现在是1点20分，还剩下最后5分钟，必须赶紧睡觉。让开！对面的庞哥只怕胸部极长，可他到底去哪儿了？你没有亲眼看他进去了。救我！救命啊！他的求救声，难道说他是被那个黑影？各位卧铺票的乘客，本人刚刚的提示仅限于卧铺车厢，不限于软座、硬座车厢。如果听到其他车厢有什么奇怪的声音，不要在意，是幻觉，千万不要去查看，否则危险。不限于其他车厢。阿宇，广播提示车距要停了，列车员要我们下车去换乘其他列车。你下车了，赶紧打个电话给我，我们好会合。哎，记得东西别落下了。我和春子一起出来旅游，他买到的是硬座票，列车员要求他们下车换乘，为什么不通知卧铺车厢？Hey Leute, ihr habt den gesehen und seid nun neugierig, was als nächstes passiert. Hier sind 5 Gründe, warum ihr unbedingt die restlichen Folgen anschauen solltet. Erstens, die spannende Handlung mit ihren vielen Überraschungen hält euch in Atem. Zweitens, die mysteriösen Regeln und die Gefahren, die damit verbunden sind, machen das Ganze noch aufregender. Drittens, die Charaktere und ihre Entscheidungen haben großen Einfluss auf das Geschehen. Viertens, die Atmosphäre der Abgelegenheit und die Gefahr, die überall lauert, erzeugen Spannung. Fünftens, um endlich herauszufinden, wie alles ausgeht, kehrt zurück auf die Homepage, um die anderen Folgen zu sehen.